Hure geil. Die ist hure geil, die ist hure geil. Die ist hure sexy. Die ist krass, die Knarre. Jetzt wird's auch mal ein bisschen genau. Ja, ey. Kommst um eine Ecke und boom. Bist du gesterbselt? Nein. Sterben doch nicht einfach so, ey. Nein. Wo müssen wir da durch? Was, Müllhure? Wo müssen wir da durch, Mann? Schau, wie sie rumlaufen, wie Ameisen, Mann. Gell? Oh, das Zeug geht kaputt. Oh, ich bin geschissen. Also ja, genau ist anders. Wo bist du? Nein, ist gut. Oh, ein Feuer. Was? Ein Feuergelöscher. Ja, die sich für? Hab ich ja schon. Aha. Ja, bis du kommst, habe ich alle schon mit Headshot weggefickt, ey. Voll Headshot gefickt. Hure. Anders, ey. Wo ist noch einer, da? Ja, wenn ich einmal könnte aus der Wow, Decke, wow. wäre das hure geil. Wäre hure geil, wenn ich Munition hätte. Gang doch aus dieser Decke, gang doch aus dieser Decke. Aber das habe ich gemeint vorhin mit Festklemmen, Mann. Kommst einfach nicht weg. Nein. So, wir haben's. Shit, Lynch. How did the cops find us? Don't know. Gotta get to Sue. Think that's a good idea? She never turned up. So, Haben wir gesehen. Top. Wow. Wieso geht meiner nicht mehr um, Mann? Ist der sich besoffen, ey? Ja, schau nach. People tied up. Was sind das für What kind of police are they? Ich bin gestorben wegen irgendetwas. Theoretisch mir Geiseln, oder was? Wo bist du? Ah, bist du da? Kann man den Tiere Geiseln befreien, ne? Ja, können wir. Ach so, befreien. Wir sind die grössten Drecksieger. Irgendeiner hat es überlebt, ne? Nein. Vorhin so. Da ist so ein komischer. Wer? Wer auch nicht verpixelt ist. Der hat einen Sack über den Grind oder irgendetwas. Ja, eh, die anderen auch eigentlich. Nein, voll nicht. Ah. Nein, Mann. Nein, Mann! Schau, meine mit einem Arm, ey. Boom. Ja, eh. Dabei zieht er gar nicht, er tut nur so, weißt du? Ja, Ganz sicher. anders machen. Cops will be all over this place. Not if we move quick. Gotta get to her. Take her away. Maybe sail with you. Aber irgendwie kannst du voll nicht einsammeln in dem Game, ne? Ja, schon. On to us? Ja, wir sind einfach voll korrekt in dem Game. So, Ja, ey. They're combing the area. Just come with me to her place. Töten! Wir töten alles! Really important. Sur Shanghai ist anders Dreck. Otherwise, you wouldn't be here. Ja, da geht's noch rauf. Wow! Sind die, Hast du gesagt? müssen wir die killen? Oder? Ja, ich kann jetzt mal. Ich habe ein paar Schmierhässig gemacht, gell? Ja, ich bin auf dem Dach oben. Bist schön am Ficken von da oben. Ein Kopfschüsschen nach dem anderen. Oh nein, ich bin weg. Kannst du noch kommen, kannst du noch kommen, kannst du noch kommen, kannst du noch kommen? Ja, komm, komm, komm. Help! Sehr hübsch. Aber auch mit der Steuerung ey, ist schon ein bisschen so eine Sache. Bin schon wieder weg. Chiri, weißt du, wenn du nicht so eine schwuchtelige Steuerung hättest. Ah, dort oben ist er. Der hat mich die ganze Zeit angeschossen, Mann. Ja, eh. Ja, weisst ja eh, aber nicht helfen. Nein, das ist dein Bier dort oben. Ja, wo bist du? Ich bin da unten alle am Abmähen. Ja, was? Du bist am Camper und am Warten, bis Was ich alles am gemacht Camper? Ich habe. habe jetzt etwa 13 Mal müssen beleben, Mann. Ja, eben, aber hast keinen einzigen getötet, ey. Nein, gar nicht. Du Nein. lässt nur mich die Arbeit machen da, ey. Ah, ja, eh. Ich Scheiße. muss doch meine Munition haben. Was läuft mit dir? Ja, eben. Was denkt, ey. Wo bist du jetzt, der Hurenweich? Versteckst du Da, wieder hinter Mann. den Brettern? Hey, was läuft? Ich bin im Rollerladen innen da. Hey, 51.000 Stutz. Was, 51.000 Stutz? Der Roller, Mann. Ist angeschrieben? Ja, Ching A. Was? Nicht Katsching. Ching. Ah nein, das ist Wo siehst du das, Mann? Da, Mann. Nein, hier nicht, das ist die Nummer. Aha, ja, ich. Warte. Hey, ist verdammt teuer, Mann. Kann man nicht? Hey, der hat die gleich. Hey, die falsche Nummer, Mann. Die haben beide gleich. Ja, eh, das ist, denke ich, so. Hey, das ist ein Roller, hey, alle auf die gleiche Nummer zulassen. Und da innen sicher auch nicht. Die haben gar keine dran. Nice. Und es würde Kriegs nicht sprengen. Wir haben keine Bomben und so. Komm, drück mal X. X, da passiert bei mir aber nicht viel. Okay, we're gonna be on a crowded street. We gotta act cool. Ich will auswählen, Mann. Yeah. Das ist so geil. Schau, da kommt Panzerglas an. Scheiße. Na was? Mehr macht's nicht aus. Du bist einfach ein Kinderknarre, Mann. Ja, kann ich etwas dafür haben? Gib mir etwas Besseres. So einer Wasserpistole. Wo ist er? Wo ist er denn? Dort. Ah, das war ein guter gewesen. Wir haben eh schon das ganze Stress ausgerottet da. Das ist so. Der auf dem Roller ist auch unsicher gewesen. Läuft der mit dem Koffer um mich zu? Ist der nicht ganz normal? Oh, ich bin am Boden am Brüllen. Komm, lass nachher. Oh, quasi. Where now? Just keep going. Hey, nein, ich wollte die Knarre nicht abgeben. Ich habe nur noch 15 Schüsse. Ich meine, ist das ein Schmierauto? Nein. Es ist nicht GTA, Mann, es ist Kane und Lynch. Ja, Entschuldigung, oder? Hure Luschen. Die können nicht Auto fahren, die können nur schießen. Aha. Ja gut, das ist wichtig. Ja. Oh, fuck, bin weg. Kannst du noch kommen, kannst du noch kommen? Weißt du, was habe ich gerade gesehen? Du kannst. Kannst du mich wieder überleben? Ja. Mach es schnell. Voll. Was denn? Schießt mir schon wieder irgendeine Luschen in den Rücken rein. Du kannst Was ist? irgendwie menschliche Menschen. Hä? Menschliche Menschen? Ja. Und was ist mit denen? Die kannst du als Schutzschild nehmen. Aha. Ja, sicher nicht. Ich bin schon wieder irgendwie da am Arsch. Ich bin gestorben. Oh, fuck. Wo bist du? Irgendwo mitten auf der Straße. Kannst du ja gerade vor dem Gegner ein bisschen, oder? Ja, kannst du mich wieder beleben, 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 kannst du mich wieder beleben. Ey, Mann. Sehr Ey. hübsch. Hey, schau an, ey, da vorne sind einfach wieder Tausende, ey. Kannst du mich wieder beleben, kannst du mich wieder beleben? Nein, ich bin weg. Warte, nein. Kannst du mich wieder beleben, kannst du mich wieder Komm, ich bin weg. Nein, GTA, Scheiße! Ja, wieso stirbst du immer, ey? Ja, weil ich dort bin, ich wäre gar nicht dort ohne dich. Ich kann dich müssen wiederbeleben. Ja, sorry, oder? Hättest du schon nicht müssen. Hey, ich habe einfach keine Munition mehr, das ist mein Problem. Ich habe nur noch Pumpe und die mag nicht so weit. Also bist du, sorry. Das ist kein Problem. Du stabiler Hund, du, hey. So, komm, Oh, das ist da. überleben. Oh nein, Mann. Komm mal da rauf, ey. Ja, schau, wo ich bin, ey. Oh, ich bin weg. Nein. Ich bin gestorben. Jetzt habe ich voll den Scheiß gemacht, ey. Dort oben stirbst du sicher auch, wenn du raufgehst. Komm, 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 komm. Ist gut. Jupp. Geiler Shit, Mann. So, gehen wir ein paar tiefer ins Haus rein. Halala, hala. Ja, ich bin schon wieder am Boden. Gott Bist du verdammt, ey. Nein, nur am Boden. Jetzt bin ich tot. Oh Gott, ey. Hey, irgendetwas, ich sehe die Gegner gar nicht. Ja, hast du das Gefühl, ich sehe mehr? Vor allem habe ich keine Knarren, ey, nur die Uhren. Scheiß Bulle, ey. Das Leben nicht, ey. Hey, ich bin schon wieder weg. Schon wieder weg. Wo bist Dort bei dem Auto. du? Überleben, einfach überleben, überleben. Ja, schnell, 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 schnell. Ja, kannst du das nächste Mal noch an einem ungünstigen Ort sterben? Schnell, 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 schnell. Was, du lebst doch, oder? Nein, komm, komm, komm. Wow, hey. Wow, hure knapp gewesen. Shit, jetzt habe ich gedrückt, wie ich gestört, ey. Wow. Ey, sorry, ich hab gemeint, du lebst. Oh shit, das ist jetzt anders knapp gewesen. Hey, ich musste den Finger wechseln sogar. Ich bin schon wieder weg. Schon wieder tot! Nein, nur am Boden. Ei, ei, ei. Ich sehe die Gegner einfach. Ich mag gar nicht bis die... Ah, hinter mir kommen sie, drum. Stirb doch mal, du Wichser. So, Da hat doch einer gesehen dort hinten, nicht? Ey, schau das an, euer Terminator, Mann, das Siech steht immer wieder rauf. Scheiß Grimme. Hey, ich habe noch 10 Schüsse. Ich muss die Knarren einsammeln. Ja, da jetzt überall. She's not far. We can't stay on the streets. Wieso nimmt er es jetzt? Ah, jetzt. There's gotta be an alley. So. Los! Ah, da ist wieder so eine Zauberwand. Ah, voll jetzt. Voll jetzt. Was für eine Zauberwand, Mann. Aha. Ja, gang mal weg. Hey, schon, hast du gesehen? Hey, am 360 an dir vorbei. Ey. Oh shit. Hope she's okay. Ich würde gerne mal ein Minütchen Pause machen, weil ich muss etwas schlucken. Ich gehe fast über. Ja, dann komm, machen wir schnell Pause. Ja, aber willst du Pause machen? Was, jetzt machen wir einfach da Pause. Ja, super, Gehen wir oder? Jetzt gehen wir in die Garage rein da, dann mache ich da Pause. Nein, eh nicht. Ja, wie kannst du, warte schnell, wie kannst du speichern oder so? Gibt's das in diesem Game? Ja, drückst mal Start. Wahrscheinlich müssen wir jetzt die Runde fertig machen, bis es wieder frisch schlägt, ne? Ja, aber es hat ja nie geladen irgendwie. Es kommt Ah. immer nur viel Filmli und dann geht's wieder weiter. Ja, aber da kommt trotzdem schnell kurz laden. Ja, in dem Fall machen wir beim nächsten Film nicht Stopp, oder was? Ja. Also. Ich hab da hinten am Suppe fressen, geht gar nicht. Not far. Come on. Was ist das da? Just straight ahead. Ich sollte eigentlich meine Sonnenbrille anhalten. Ja, das ist Style, weißt du, passt besser zu seiner Glatze. Ja, hey. Chopper, das ist der Scheiße. Komm, wir gehen mal da drunter. Da. Ja, und jetzt, wenn wir den anhusten von unten, oder was? Ist das ein guter oder ein böser? Komm, wir gehen die Röhre rein dort. Ja, voll. Oh, irgendjemand schießt auf mich. Stupid! Holy shit! We gotta flank 'em. Split up! So hure SWAT, komische hure leuchtende Arschlöcher sind. Wow, die sind anders im Fall. Ja, genau, nichts sind's wert, ey. Ein Kopfschüssli und weg sind's. Ja. Hey, du Wichs. Oh fuck. Keep going! Watch out, they got snipers! Ja, es ist aber schon noch ziemlich heftig so. Kannst du mich wiederbeleben? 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 Ja, ey, es steht einer neben dir. Nein, ich kann nicht. Was kann ich? Nein. Keine Chance, Mann. Hey, nein, ey, Scheiße. Hey, keine Chance. Ja, aber jetzt enttäuscht mich schon ein bisschen, ey. Nein, geht ja gar nicht.